lieg grad im Bauwagen. Ich hab keine besonderen Fragen, die mich gerade plagen. Ich lieg nicht im goldenen Schloss, am grünen blauen Meer, wo die holden Maiden mir die und es Kokosnüsse gibt mit frischem Kokosnusssaft. Nein, ganz allein bin ich im Bauwagen verankert, nicht sehr arg. Ich mein halt, ich lieg da so in der Sonne und spiel mir selber etwas vor. Ist es gut, ist es schlecht, will gar nicht wissen. Ich kann dich vermissen, du mein Traum von ekstatischer Erfülltheit, einer Welt, in der es nichts mehr gibt, was keiner mehr braucht, also keine Atombomben. Keiner, der mehr gierig ist nach Krieg und dem anderen sein Blut trinken will. Also keine Vampire mehr. Nein, ich lieg ja einfach nur im Bauwagen. Ich lieg im Bauwagen und spiele ganz einfach einen Akkord auf der Gitarre. Auf der Gitarre spiele ich rum. Ob wahr oder nicht, war wohl nicht so wichtig. Denn was wirklich wichtig ist, das ist nichtig. Alles, was ich anschau, das verschwindet. Und wenn ich dann auch noch nach dem Schauer sehe, wenn ich den Seher anschauen will und sehen will, wer da eigentlich schaut, dann sehe ich das Auge nicht. Ich kann mich selbst nicht sehen. Ich muss mich nicht verstehen. Und was ich von mir sehen kann, das ist ja auch nur sehr gut. Das ist auch nur sehr gut, weil ich schau genau hin. Es braucht keinen Sinn, um zu sein. Ich schau genau hin. Und dann sehe ich wieder nichts. Und das, was ich sehe, das verschwindet in etwas anderes. Und das andere verschwindet wieder in was anderes. Im Bauwagen drinnen, in der Sonne, nicht am Strand oder am Meer. Nee, da habe ich jetzt gar keine Kraft dafür, mich ans Meer zu begeben. Das ist gerade weit weg. Das ist nicht hier. Außerdem bin ich eine faule Persönlichkeit, wenn ich mich mir selbst mal vorstellen darf. Ich bin ein fauler Knochen. Ein Taugenichts, ich tauge nichts. Ich tauge nur dazu, um im Bauwagen zu liegen, einen Akkord zu spielen, ein bisschen Senf von mir zu geben. Das ist mein Leben, das ist mein Leben, Senf von mir zu geben. Doch manchmal bin ich auch der Verfeinerer. Ich verfeinere den Senf mit Ingwer, Knoblauch, Majoran, Kreuzkümmel. Kreuzkümmel. Na, wie wär's mal mit einem Agaven-Dicksaft-Senf? Mit ein bisschen Mango-Ananas-Curry. La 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 la. Also, so schön war das auch. So schön war das auch. Verfeinert. Auf Wieder! Hausenberg! Bauwagen!